Verrückteste, was man jemals gehört hat. Quietscheentchen, nur mit dir, flansche ich so gerne hier. Quietscheentchen, ich hab dich so furchtbar lieb. Quietscheentchen, so ein Spaß. Wenn ich drücke, sagst du was. Quietscheentchen, der beste Freund, den's gibt. Quietsche, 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 patsch. Das ist ein guter Rhythmus. Das ist ein sehr guter Rhythmus. Ganz toll. Los geht's, Bert. 1, 2. Quietscheentchen, nur mit dir, flansche ich so gerne hier. Quietscheentchen, ich hab dich so furchtbar lieb. Quietscheentchen, so ein Spaß. Wenn ich drücke, sagst du was. Quietscheentchen, der beste Freund, den's gibt. Quietsche, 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 patsch. Wohl das Verrückteste, was man jemals gehört hat. Was? Weiß ich da nicht, fragt ein Weihnachtsmann. Gibt es eigentlich was Schlimmeres als Hämorrhoiden im Winter? Ja, das gibt es. Zum Beispiel ein leichtes Mädchen mit kalten Händen. Gibt es einen Satz mit Hamsamsam und Hatata? Haben sie am Samstag das Fußballspiel gesehen? Hat das da geregnet? Was mache ich, wenn meine Klamotten Feuer gefangen haben? Na, dann ziehst du doch wohl nicht an, du Blödkopf.